Hello guys and welcome back to Europe by Bike 25. This video is in German, but you can activate the subtitles for English translation. Darf ich vorstellen? Das hier ist Rappi. Rappi ist ein bisschen schüchtern, aber das liegt auch daran, dass ich sie jetzt die letzten Jahre ein bisschen vernachlässigt habe. Und jetzt habe ich sie gerade erst rausgenommen und sie ist noch ein bisschen aufgedreht. Ja, Rappi ist eine Sie. Aber ich werde auch Rappi genannt. Rappi ist quasi mein Pseudonym online und mittlerweile auch in der echten Welt. Rappi ist jetzt knapp 17 Jahre alt. Ich habe sie 2009 gekauft und seitdem lebt sie bei mir. Und ja. Mittlerweile habe ich auch eine zweite Schlange, die habe ich ein paar Jahre später gekauft. Die zeige ich euch auch noch. Rappi ist eine Cornata, das heißt, sie ist eine Würgeschlange. Komplett ungefährlich. Und sie frisst Mäuse. Die ich ihr circa einmal die Woche, alle 2 Wochen, gebe ich ihr eine tote Maus, die ich gefroren bei einem Online-Händler kaufe und dann für sie auftaue. Ja, Rappi ist nicht bissig oder so, aber man muss natürlich ein bisschen aufpassen, besonders bei der Fütterung. Rappi hat mich auch schon mal gebissen, das tut nicht sonderlich weh, blutet ein bisschen, zwickt ein bisschen, jetzt vergleichbar mit einem Wespenstich so ein bisschen, aber jetzt ohne große Nachfolgen. Ja, was ist das Thema des heutigen Videos? Ich werde immer wieder gefragt, ob ich nicht Angst habe vor wilden Tieren während meiner Tour. Und natürlich gibt es in verschiedenen Teilen Europas Bären, Wölfe und andere Tiere, die ein gewisses Risiko für Menschen bedeuten. Gleichzeitig bin ich aber der Meinung, dass es keine gefährlichen Tiere gibt. Kein Tier auf der Welt zieht morgens los mit dem Gedanken, auf Menschenjagd zu gehen, sondern das einzige Risiko, das besteht bei Tieren, ist, dass wir als Menschen Fehler machen und Situationen falsch einschätzen oder uns einfach falsch verhalten. Im zweiten Video, da habe ich über Respekt gesprochen. Damals ging es vor allem um menschlichen Respekt. Aber natürlich brauchen wir auch ein Mindestmaß an Respekt, wenn wir uns in der Natur bewegen. Auch dort gibt es Verhaltensregeln, auch dort müssen wir uns bewusst sein, dass es auch andere Lebewesen gibt, sowohl Pflanzen als auch Tiere, die dort leben. Und nur mit dem nötigen Respekt kann man sich oder sollte man sich in der Natur bewegen. Andernfalls unterschätzt man leicht die Risiken, die es gibt, sowohl natürliche Risiken durch das Wetter als auch Risiken, wenn es zu Konfrontationen mit Tieren kommt. Jetzt speziell was Wölfe und Bären angeht, natürlich das sind die Tiere, die einem als erstes einfallen, vor denen man Angst haben könnte. Ich persönlich habe keine Angst vor Wölfen, ein wenig vor Bären, aber gerade im Norden sind Bären jetzt auch recht scheu und man braucht schon fast Glück, um einen Bären zu Gesicht zu bekommen. Bei Wölfen genau das Gleiche. Es gibt gute Mittel, um sich gegen Bären und Wölfe zu schützen.
In Deutschland ist es noch nie zu einem Todesfall durch einen Wolf gekommen bei einem Menschen. International kommt es etwas häufiger zu Zwischenfällen, aber auch dort liegt es häufig oder in der Regel daran, dass die Menschen die Konfrontation provoziert haben, Wölfe gefüttert haben, mit Hunden unterwegs gewesen sind, etc. Und wenn man dann sich vorher informiert, sich darauf vorbereitet und grundlegende Verhaltensregeln befolgt, dann mache ich mir eigentlich keine großen Sorgen. Es ist quasi hier wie mit einer Schlange. Viele Menschen haben Angst vor Schlangen, dabei sind sie komplett harmlos. Vor allem jetzt so eine kleine, aber auch große Schlangen sind sehr gut einzuschätzen und sehr gut handzuhaben. Ihr seht, Rappi ist relativ ruhig auf meiner Hand, was mich sogar ein bisschen überrascht. Aber es gibt auch hier einfach richtiges Verhalten und falsches Verhalten. Und wenn ich mich falsch verhalte, dann könnte ich von Rappi auch gebissen werden. Und wenn ich mich richtig verhalte, dann ist sie so ruhig wie jetzt. Was ich auch manchmal gefragt werde, ist, ob es im Norden nicht sehr kalt wird, vor allem nachts, und ob ich nicht Angst habe, dort zu erfrieren. Im Sommer ist es tatsächlich recht mild, auch im hohen Norden, sodass ich mir wenig Sorgen mache allgemein. Aber ich bin relativ gut ausgestattet, was jetzt tiefe Temperaturen angeht. Ich würde sagen, bis minus 5 Grad sollte es, oder bis 0 Grad sollte es gar kein Problem geben, und bis minus 5 Grad sollte ich auch noch vorbereitet sein. Und das Schöne am Reisen mit dem Rad ist ja, dass man nicht von jetzt auf gleich in eine andere Klimazone kommt, sondern sich langsam daran anpasst. Und ich habe auch relativ viel Erfahrung jetzt damit, längere Zeit draußen zu sein und mich zu akklimatisieren. Und da werde ich einfach schauen, wie es passt, wie die Temperaturen sind. Ich habe einen sehr guten Schlafsack, den ich auch nicht wechseln möchte, auch wenn er sehr groß ist, auch wenn er sehr schwer ist. Jetzt nicht das klassische Packmaß, was man bei einer Bikepacking-Tour erwarten würde, aber gerade weil er eben auch bis Minusgrade komfortabel ist, bedeutet das eben auch eine größere Sicherheit für mich. Unwetter, Stürme, alle möglichen Arten von extremen Wettern sind natürlich ein Risiko und jetzt ein nicht kalkulierbares Risiko. Man kann sich etwas darauf vorbereiten. Ich bezweifle, dass mein Zelt einem echten Sturm standhalten würde. Aber auch da vorausschauend reisen. Ich habe immer die Möglichkeit, auch in Städten ein paar Tage zu bleiben, Unwetter abzuwarten, sodass ich da spontan auf die Wetterlage reagieren kann. Jetzt ist Rappi so ruhig geworden, dass ich sie schon gar nicht mehr aus der Hand geben möchte. Aber ich wollte euch ja noch Tixer zeigen. Also ich würde mal sagen, ich nutze mal die Gelegenheit und schaue mir noch ein bisschen die Rappi an und mache dann einen Cut gleich. So, und das ist die gute Tixer. Auch weiblich. Tixer ist nicht direkt ein Pseudonym von mir, aber wird gern auch immer mal wieder für verschiedene Zwecke als Name benutzt.
Unter anderem für meine Tixer Science-Fiction-Trilogie. Tixer ist ein paar Jahre jünger und auch nicht so groß wie Rappi. Sie ist auch deutlich zahmer. Deshalb nehme ich sie eigentlich lieber auf die Hand. Jetzt wollte ich euch einfach mal beide zeigen. Man sieht auch eigentlich ganz gut den Unterschied. Tixer kann ich problemlos mit einer Hand handeln, was nicht an ihrer Größe liegt, sondern einfach daran, dass sie sich viel wohler fühlt auf der Hand und sich dementsprechend langsamer bewegt und jetzt auch keine Fluchtversuche unternimmt. Übrigens war Tixer auch die Schlange, die ihr am Anfang bei dem Fütterungsvideo gesehen habt. Kommen wir nun zu den meiner Meinung nach größten Gefahren auf meiner Reise, und das sind die Gefahren, die durch den Kontakt mit Menschen zustande kommen. Ich glaube generell, auf der Welt geht die größte Gefahr von Menschen aus. Deshalb bevorzuge ich eigentlich auch menschenleere Gegenden. Viele Menschen fühlen sich unwohl, wenn sie im Wald alleine sind. Aber für mich bedeutet das irgendwie immer Sicherheit, weil wo es keine Menschen gibt, dort gibt es auch deutlich weniger Gefahren. Ja, ein großes Thema, gerade für die Strecken, auf denen ich allein unterwegs bin, ist natürlich auch Diebstahl. Ich kann nicht gleichzeitig schlafen, einkaufen gehen, essen, irgendwie auf Erkundungstour gehen und mein Fahrrad und mein gesamtes Gepäck im Auge behalten. Auch deshalb werde ich mich größtenteils Tixer ist ganz interessiert an hier. Schau mal Tixer, da ist die Kamera. Schau mal. Aus irgendeinem Grund mögen Schlangen kleine Kameras. Die wollen immer weg von der Linse. Dabei sind sie so fotogen. Ja, gerade wegen Thema Diebstahl werde ich, wenn möglich, Großstädte meiden, über ländliche Gebiete fahren, am liebsten komplett in menschenleeren Gebieten übernachten, wenn ich jetzt nicht von Bewohnern gehostet werden kann, also auf Privatgrundstücken irgendwie unterkomme, dann werde ich weit ab der Zivilisation übernachten. Einkaufen ist immer ein Ding. Als ich die Preparation Tour gemacht habe diesen Juni, da gab es gar keine Zwischenfälle. Am Anfang habe ich so ein bisschen drüber nachgedacht, mich immer sehr beeilt beim Einkaufen, aber als ich das dann so ein bisschen raus hatte, den Dreh, wie das funktioniert, Rucksack mit Laptop, Handy, Schlüssel, Geld nehme ich immer mit rein. Aber was jetzt die restlichen Taschen angeht, die lasse ich dann auch auf dem Fahrrad ohne eine extra Sicherung. Es gibt bestimmt Gegenden, in denen man das nicht tun sollte. Da werde ich dann auch sicher stärker darauf aufpassen. Ja, aber manche Sachen lassen sich einfach nicht verhindern und ich kann nicht mit dem kompletten Fahrrad in den Einkaufsladen gehen. Auch deshalb am besten, man ist wenigstens zu zweit unterwegs. Und kommen wir nun zu meiner persönlich größten Angst. Und das ist die direkte Konfrontation mit Menschen in anderen Ländern vor allem. In Deutschland bin ich ja aufgewachsen, hier kenne ich oder hier habe ich ein ganz gutes Gefühl für Situationen, wie ich mit Menschen in der Öffentlichkeit umgehen muss.
Aber wenn ich jetzt in anderen Ländern bin, da reagieren Menschen ganz anders. Da kann ich gerade auch größere Menschengruppen schlechter einschätzen. Ich beherrsche die Sprache nicht. Ich muss dann auf Englisch kommunizieren und hoffen, dass das dann irgendwie ankommt. Ja, es mag so ein bisschen auch Vorbehalte geben. Das will ich nicht leugnen. Und ich hoffe einfach mal, dass sich diese Vorbehalte nicht bestätigen werden, dass ich nur auf nette Menschen treffe, auf gastfreundliche, die mir eher helfen, anstatt jetzt Streit suchen. Aber ja, das ist einfach so persönlich eine Sorge von mir, dass es mal zu schwierigen Situationen mit Menschen kommt. Und dagegen kann man sich nicht schützen. Da kann man sich schlecht vorbereiten, außer jetzt sich informieren und nicht die größten Konfliktzonen bereisen. Menschen reagieren, glaube ich, sehr viel unvorhergesehener oder unberechenbarer als Tiere. Deshalb würde ich eine Konfrontation mit einem Bären oder einem Wolf gegenüber Konfrontationen mit Menschen vorziehen. Hat natürlich auch damit zu tun, dass ich jetzt persönlich häufig ein bisschen distanziert bleibe, jetzt nicht jemand bin, der gerne auf fremde Menschen zugeht. Ich muss mich da auch immer wieder überwinden, selbst wenn ich weiß, dass es vor allem nur nette Menschen gibt. Ich würde es nicht als soziale Phobie bezeichnen, aber ein bisschen Schüchternheit, ein bisschen Unwohlsein in fremden Gegenden. Und wenn man dann auch noch allein ist, die Sprache nicht beherrscht, ja, da fühlt man sich oft relativ machtlos. Ich werde immer wieder gefragt, ob ich mir nicht Sorgen um dies, Sorgen um das mache. Und ich glaube, ich habe so ziemlich alles, was man sich jetzt überlegen kann, habe ich mir schon Gedanken darüber gemacht. Ist ja klar. Interessanterweise sagen Menschen aber selten die gleichen Gefahren, vor denen sie mich am meisten warnen, sondern die einen sagen wilde Tiere, die anderen sagen Kälte, andere sagen Einsamkeit oder Orientierungslosigkeit. Ich persönlich habe die meiste Angst vor Menschen. Und daran sieht man ja, dass es relativ unklar ist, was überhaupt das Risiko ist auf so einer Reise. Und ich denke auch, so wie es mit einer Schlange ist, so wie hier mit Tixa, wird man es auch erst dann herausfinden, ob sie gefährlich sind, wenn man sich damit beschäftigt und wenn man es einfach mal ausprobiert. Kleiner Funfact, ich hatte früher, beziehungsweise habe ich immer noch, ein klein wenig Angst vor Schlangen und unter anderem ja auch deshalb eine Schlange gekauft, weil ich eben wusste, dass sie ungefährlich sind, aber ich mich sehr unwohl bei dem Gedanken gefühlt habe, eine Schlange auf die Hand zu nehmen. Und ich fühle mich immer noch ein bisschen unwohl dabei, wenn vor allem Rappi, jetzt die größere Schlange, wenn sie ein bisschen schlechte Laune hat oder wenn sie hungrig ist, wenn es mal auch nach dem Finger schnappt, versehentlich. Aber das ist halt auch meine Art, dass ich mich aktiv mit Ängsten konfrontiere. Und so ist dieses Hobby auch entstanden.
dass ich jetzt seit 16 Jahren Cornerton habe. Und ich glaube, die besten Chancen, die besten Gelegenheiten, die kommen nur dadurch zustande, dass man etwas Neues probiert, vor dem man vielleicht vorher auch Angst hatte. Und es ist auf keinen Fall so, dass ich jetzt völlig relaxed in die Zukunft schaue und mich ausnahmslos auf die Tour freue, sondern es je nach Tag, je nach Tageszeit jagt es mir ziemliche Angst auch ein, die Vorstellung, dass ich bald komplett auf mich allein gestellt irgendwo durch Europa fahre, nur mit einem Fahrrad und ein paar Rucksäcken oder Fahrradtaschen. Aber man muss einfach anfangen. Man muss das Risiko wagen. Hört sich jetzt sehr abgedroschen an, aber ja, man muss die Dinge anfassen, bevor man sie begreifen kann. Und damit würde ich dieses Video auch schon beenden. Das ist alles, was ich sagen wollte. Und wir sehen uns dann bei Vlog 5.